In dieser Folge siehst du eine chinesische Maschine, die bis zu 1900-fache Erdanziehung erzeugt. So können Wissenschaftler Prozesse, die sonst Jahrhunderte dauern würden, in Minuten beobachten. Bill Gates brachte Ernährung in die Technologiedebatte ein und setzt sich für künstliches Fleisch als Nahrung ein. Das Entstehen der Neurorechte soll das menschliche Gehirn schützen. Neuronale Schnittstellen mit Chips im Kopf sind keine Science-Fiction mehr, sondern Realität. Die Massenproduktion humanoider Roboter in China wächst rasant. Agibot präsentierte 5000 Stück und die Robotik beginnt, sich direkt dem menschlichen Körper zu nähern, um die Fähigkeiten zu erweitern und unsere Beziehung zwischen Technologie und Autonomie neu zu überdenken. Lass uns das alles verstehen. 3. Jahrelang schien der elektrische Schwerlasttransport undurchführbar, nicht wegen fehlender Motoren, sondern wegen etwas Grundlegendem. Doch jetzt hat sich das mit der Zeit geändert. Tesla hat erstmals echte Aufnahmen des Tesla Semi beim Laden mit maximal 1,2 Megawatt veröffentlicht. Bisher war diese Zahl nur auf Präsentationsfolien zu sehen. Das Video zeigt den LKW, wie er an einen Megacharger angeschlossen ist, während die Leistung allmählich auf ein Niveau ansteigt, das fast 5-mal höher ist als bei den schnellsten Ladegeräten für normale Elektroautos hier in Nordamerika. Für einen LKW mit einer geschätzten Reichweite von bis zu 800 Kilometer und einer Batterie, die bis zu 850 Kilowattstunden erreichen kann, bedeutet das, dass ein Großteil der Ladung in weniger als einer Stunde wiederhergestellt werden kann. Und in der Praxis beginnt das Laden, sich an die tatsächlichen Ruhezeiten und die digitale Logistik anzupassen. Das Geheimnis ist Teslas V4-Architektur, die 400 bis 1000 Volt unterstützt und flüssigkeitsgekühlte Kabel sowie temperaturgeregelte Stecker nutzt. Das ist anspruchsvolle Ingenieurskunst, die ein großes Problem löst. Tesla hat die komplette Ladekurve noch nicht gezeigt, also wie lange der Semi die maximale Leistung hält. Die Botschaft ist jedoch klar. Das größte Nadelöhr beim elektrischen Ferntransport verschwindet, wodurch alles Transportierte neu diskutiert wird. Für Onkel Bill Gates liegt das Problem nicht bei Fahrzeugen, sondern auf unseren Tellern. Der Milliardär und Unternehmer meint, traditionelle Rinderzucht in reichen Ländern sollte durch pflanzliche Alternativen oder künstliches Fleisch ersetzt werden. Er meint, der Hauptgrund sei Methan, ein Gas mit 86-fach höherem Erwärmungspotenzial als Kohlenstoff. 2. Kurzfristig wird es laut einigen Studien vor allem durch das Managementsystem freigesetzt. Ja, das Thema ist umstritten und entspricht nicht zwingend meiner Meinung. Ich bin hier nur der Überbringer der Information. Denk daran, fang nicht an, mich in den Kommentaren anzugreifen, verdammt nochmal. Laut den von Bill Gates genannten Daten sind Kühe für etwa 6% der weltweiten Methanemissionen verantwortlich. Und ja, das klingt wenig, aber es ist eine bedeutende Zahl, wenn man im globalen Maßstab denkt. Die Reduzierung des Viehbestands würde bedeuten, die Emissionen zu senken. Außerdem würde das auch den Druck auf landwirtschaftliche Flächen, den Wasserverbrauch und die damit verbundenen Umweltauswirkungen verringern. Sie setzen auf Unternehmen wie Impulsivo Foods und Beyond Meat, die pflanzliche Proteine und industrielle Verfahren nutzen, um Geschmack zu simulieren. Wir werden künftig Fleisch essen, das wie Fleisch schmeckt, aber kein echtes mehr ist. Sogar ich falle auf sowas rein, das ist doch ein Meme, oder? Na gut, weiter. Sie versuchen Fleischtextur und Aussehen zu imitieren, aber ich glaube nicht, dass es je wie mein geliebtes Grillfleisch aussieht. Bill Gates sagt, diese Alternativen seien nachhaltiger und teils gesünder, da sie Cholesterin- und Stoffwechselbelastung senken. Der Vorschlag polarisiert stark. Länder mit starker Agrarwirtschaft wie unseres sehen darin eine Gefahr für Ernährungssicherheit und Einkommen auf dem Land. Während die Befürworter darauf hinweisen, dass das aktuelle Modell unter zunehmendem Klimadruck steht. Der zentrale Punkt ist natürlich nicht der Konsens. Es ist die Tatsache, dass Essen offiziell in die technologische Debatte eingetreten ist. Und wenn sogar unsere Ernährung in Anführungszeichen, na gut, neu erschaffen wird? Wir optimieren nicht nur Prozesse und automatisieren vieles. Wir versuchen, die physischen Grenzen unseres Planeten neu zu gestalten, was erklärt, warum Wissenschaftler auf der anderen Seite der Welt beschlossen haben, mit etwas noch Grundlegenderem zu spielen, der Schwerkraft selbst. An der Zhejiang-Universität in Ostchina hat eine Maschine kürzlich eine zuvor nur theoretische Grenze überschritten. Die als TIF 1900 bezeichnete Hypergravitationszentrifuge ist in der Lage, eine Kraft zu erzeugen, die bis zu 1900 Mal so stark ist wie die Erdanziehungskraft. Um ein Beispiel zu geben, eine normale Waschmaschine erreicht etwa 2 Tonnen G, hier sind es fast 2000 Tonnen.
Und das bedeutet in der Praxis wirklich Beeindruckendes, natürliche Phänomene zu beschleunigen, für die es normalerweise Jahrzehnte, Jahrhunderte oder sogar Tausende von Jahren bräuchte. Und das alles wird in Minuten oder Stunden eines Experiments komprimiert, meine Freunde. Was früher Geduld und Zeit erforderte, kann jetzt fast augenblicklich beobachtet werden. Ein Beispiel, das von den Forschern selbst genannt wurde, zeigt das Niveau dieser Simulation. Ein 3 Meter hohes Dammmodell kann bei 100 G das Verhalten eines fast 300 Meter hohen echten Damms nachbilden. Fehler, Verformungen, Einstürze bis hin zu Erdbeben, all das kann im Detail untersucht werden, ohne echte Risiken. Aber der Einsatz der TIF 1900 geht weit über große Bauwerke hinaus. Die Maschine analysiert auch, wie Hochgeschwindigkeitszugsschienen mit der Zeit in Resonanz geraten, wie Schadstoffe über Jahrtausende in den Boden gelangen oder Materialien unter extremem, dauerhaftem Stress abbauen. Dies geschieht in einer robusten Zentrifuge, ähnlich denen für Militärpilotentraining bei hohen G-Kräften, aber in anderem Maßstab. Die Herausforderung ist, sich schnell zu drehen und gleichzeitig Hitze, Vibrationen sowie Stabilität auf höchstem Niveau zu kontrollieren. Um das alles möglich zu machen, mussten die Ingenieure ein neues, fortschrittliches Wärmekontrollsystem entwickeln, das auf Umgebung und Vakuum basiert und alles mit Flüssigkühlung und Zwangsbelüftung kombiniert. Ohne das würden die durch Reibung und Energie erzeugten Kräfte das Equipment einfach zerstören. Der leitende Wissenschaftler erklärt, Ziel sei es, experimentelle Umgebungen von Millisekunden bis Zehntausende Jahre und von atomarer bis kilometerweiter Skala unter normalen oder extremen Temperatur- und Druckbedingungen zu schaffen. Mit anderen Worten, die chinesische Wissenschaft versucht nicht nur, unsere Welt zu verstehen oder wie sie ist, sondern sie versucht auch nachzubilden, wie sich die Welt im Laufe der Zeit verhält. Nur viel schneller. Was geschieht, wenn die Wissenschaft die Zeit beschleunigt? Sie testet Materialien und die Grenzen menschlichen Eingreifens in die Natur. Das Prinzip, Prozesse zu beschleunigen, wird nun auch auf unseren Körper übertragen. Beim menschlichen Körper hat sich die Robotik bisher fast ausschließlich an Fabriken, Produktionslinien und industrieller Effizienz orientiert. Aber jetzt beginnt eine stille Veränderung. Der menschliche Körper ist zentral für die technologische Entwicklung. Hier setzt ATEV an, ein Unternehmen, das aus echtem Bedarf entstand. Ein Gründer nutzt seit Geburt einen Rollstuhl. Diese Erfahrung hat ein akademisches Projekt stark erweitert. Robotik und künstliche Intelligenz werden nun direkt in der Rehabilitation eingesetzt. Das Hauptergebnis ist Reflex, ein leichtes robotisches Gerät, über 2 Kilogramm, das am Bein zur orthopädischen Knie-Rehabilitation befestigt wird. Er funktioniert nicht wie eine passive Maschine. Das System nutzt Sensoren, Fernüberwachung und softwaregesteuerte Übungen, wodurch längere und konsistentere Sitzungen als mit einem reinen Physiotherapeuten möglich sind. Vielleicht ist der wichtigste Punkt dieses Ansatzes philosophischer Natur. Anders als in der Industrierobotik ersetzt hier die Maschine den Menschen nicht, sondern passt sich ihm an, lernt von seinen Grenzen, reagiert auf sein Tempo und erweitert seine Fähigkeiten. Die Robotik hört auf, ein Spektakel zu sein. Sie wird jetzt zur Erweiterung unseres Körpers. Und wenn sich die Technologie physisch mit uns Menschen verbindet, stellt sich eine unvermeidliche Frage. Wer schützt den Geist, wenn der Körper bereits gut verbunden ist? Privatsphäre ist traditionell mit Körper, Zuhause, Kommunikation und persönlichen Daten verknüpft. Erstmals in unserer Geschichte entsteht nun eine neue Grenze, die bisher keinen formellen Schutz benötigte. Das Gehirn und unser Geist sind mit Neurotechnologien und Gehirn-Computer-Schnittstellen längst keine Science-Fiction mehr. Das haben wir hier auf dem Kanal schon länger beobachtet, oder? Heute? Diese Technologie erlaubt gelähmten Menschen, allein mit Gedanken Cursor zu bewegen, Texte zu schreiben und Maschinen zu steuern. Andere Forschungen entschlüsseln neuronale Muster, die mit Emotionen, Absichten und mentalen Bildern verknüpft sind. Diese Technologien geben zwar verlorene Fähigkeiten zurück, schaffen aber zugleich neue Risiken. Gedanken, Impulse und mentale Zustände werden zu Daten, die gesammelt, analysiert und extern genutzt werden können. Und das ist ziemlich gefährlich. In diesem Zusammenhang entstehen die Neurorechte, eine Gruppe von Menschenrechten zum Schutz kognitiver Freiheit, mentaler Privatsphäre und persönlicher Identität. Die Idee ist simpel und bedeutend. Niemand darf ohne ausdrückliche Zustimmung auf die Gehirnaktivitäten anderer zugreifen, sie kontrollieren oder beeinflussen. Diese Debatte ist noch am Anfang. Es gibt kaum Gesetzesinitiativen, auch nicht bei uns. In Brasilien versucht man gerade, das Thema zu klären. Wie sollten neuronale Daten geschützt werden und welche Grenzen sollte es für die Nutzung von Neurotechnologien geben?
Manche fordern, diese Rechte direkt in die Verfassung aufzunehmen und den menschlichen Geist als unantastbar anzuerkennen. Die Warnung kommt nicht nur aus dem Parlament. Internationale Organisationen, Universitäten und Ethikexperten betonen, dass neuronale Daten einzigartig unter sensiblen Informationen sind. Sie zeigen nicht nur, was wir tun, sondern auch, wer wir sind, was wir fühlen und Ungesagtes. Ohne klare Regulierung könnten Unternehmen, Regierungen oder automatisierte Systeme Zugang zum letzten privaten Raum des Menschen bekommen. Die Neurorechte sollen nicht alles ausbremsen, hoffen wir. Technologie bleibt wichtig und bringt Vorteile. Es gilt zu verhindern, dass der technische Fortschritt die mentale Autonomie überholt, bevor die Gesellschaft es merkt. Denn wann wird das Gehirn, meine Freunde, erforschbar? Wir sprechen nicht nur von Innovation, sondern davon, wer den Geist kontrolliert und von einer Welt, in der Denken sichtbar wird. Algorithmen beeinflussen uns bereits stark, auch ohne Chip im Kopf. Sei vorsichtig. Internationale Organisationen wie Organisation für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung, Organisation der Vereinten Nationen für Erziehung, Wissenschaft und Kultur und Organisation amerikanischer Staaten geben Empfehlungen und Länder wie Chile sowie Brasilien haben bereits erste gesetzliche Fortschritte erzielt. Forscher sind sich einig. Wartet man mit Regulierung bis zu Missbräuchen, ist es oft zu spät. Manche Länder schützen das Gehirn, andere beschleunigen den physischen Ersatz menschlicher Arbeit. Beide verfolgen dasselbe Ziel. Agibot hat nun 7500 humanoide Roboter in Serie produziert, was die Diskussion stark beeinflusst. Das Unternehmen aus Lingyang, Shanghai, fokussiert sich nicht auf einzelne Vorführungen. Sie betreibt eine Fabrik zur Sammlung von Realweltdaten, in der Roboter ständig alltägliche Aufgaben wie Falten, Reinigen und den Umgang mit empfindlichen Gegenständen trainieren. Das sind echte Szenarien, die täglich tausendfach auftreten. Modelle wie Rüse A1 und Yangtze Hang A2 bieten bis zu 49 Freiheitsgrade und ermöglichen so sehr präzise Bewegungen, vom Schraubenanziehen bis zum Faden einfädeln. Aber das Besondere liegt nicht nur im Körper, sondern in der Methode. Agibot nutzt datengestütztes Lernen aus physischen Erfahrungen, um Roboter zu zuverlässigen Arbeitern zu machen. Während viele Unternehmen noch versuchen zu beweisen, dass Humanoiden funktionieren können, beschäftigt sich China bereits mit einer anderen Frage. Wie kann man das alles skalieren? Der anfängliche Fokus von Agibot liegt nicht auf Haushalten oder unvorhersehbaren Umgebungen, sondern auf strukturierten Bereichen wie Fertigung und Logistik, wo die Aufgaben wiederholbar, messbar und wirtschaftlich sinnvoll sind. Ein demografischer Faktor beschleunigt dies. Die Bevölkerung altert schnell und vielerorts fehlt es an Arbeitskräften. Humanoide Roboter sind für sie nicht mehr Luxus, sondern strategisch notwendig. Ziel ist eine menschenähnliche Effizienz zu wirtschaftlichen Kosten. Das Resultat ist ein leiser, aber tiefgreifender Wandel. China baut nicht nur bessere Roboter, sondern errichtet auch eine komplette Lieferkette, um diese humanoiden Roboter zu bauen und zu warten. Sie integriert Bewegungssteuerung, künstliche Intelligenz und Massenproduktion. Genau hier. Der Roboter ist nicht mehr nur Schaufenster, sondern Teil der Produktionskette. Wenn Maschinen Fabriken, Küchen und viele Dienstleistungen übernehmen, verändert sich sogar unsere Fortbewegung. Sieh dir das an. Hier drehte sich die Diskussion über die Zukunft der Mobilität um ein fast schon utopisches Versprechen. Autonome Autos bringen Menschen näher zusammen, senken Kosten und machen den Transport durch gemeinsames Nutzen effizienter. Die Idee war, per App ein Auto zu rufen und diese Erfahrungen gemeinsam zu teilen. Doch das Start-up Plyt verfolgt den entgegengesetzten Ansatz. Mit Sitz in Kalifornien stellten sie ein autonomes Taxi vor, das entwickelt wurde, um das Teilen von Erfahrungen zu vermeiden. Das Fahrzeug besteht aus 4 unabhängigen Kapseln, die jeweils als privater Raum auf Rädern dienen. Kein Blickkontakt, keine erzwungenen Gespräche oder soziales Unbehagen, jeder Fahrgast bleibt in seinem eigenen Mikroumfeld. Das Konzept ist simpel, aber aufschlussreich. Ich zeige dir etwas Interessantes. Wenn Technologie Routen optimiert, warum nicht auch das menschliche Unbehagen? Die Kapseln bieten Einwegglas, Isolierung, akustische Kontrolle und individuelle Steuerungen. Du siehst zwar die Außenwelt, aber sie sieht dich nicht. Zusätzlich bieten innere Bildschirme Unterhaltung, Arbeit oder Ablenkung. Plyt nennt das modulare Privatsphäre. Du entscheidest selbst, wie viel soziale Interaktion du auf Reisen möchtest. Vorausgesetzt, auch andere wünschen das. Die Trennwand lässt sich absenken, für absolute Ruhe alles schließen.
Auch die Sitze sind nach dem Null-Schwerkraft-Prinzip gestaltet und bieten Erholung sowie Isolation. Und man sieht, dass dieses Projekt nicht nur von Mobilität handelt. Es spricht über die Gesellschaft, über eine Welt, die immer vernetzter und gleichzeitig immer fragmentierter wird. Wo Technologie nicht vereint, sondern die Gesellschaft weiter fragmentiert. Technologie ist nicht das Problem, das wissen wir. Kaum jemand mag es, in einem vollen Bus zu stehen, in dem sich alle drängen und bei jedem Bremsen aneinanderstoßen. Aber wenn der Transport der Zukunft so gestaltet wird, dass er Interaktion vermeidet, wenn Kontrolle direkt mit Isolation verbunden ist und wenn sogar der tägliche Weg zur Arbeit zu einem Ort der Flucht wird. Vielleicht ist die viel wichtigere Frage nicht, wohin wir gehen, sondern von wem wir eigentlich wegzulaufen versuchen. Sogar wenn wir von Menschen umgeben sind, jeder an seinem Handy. Dann sitzen wir alle zusammen, hier, im selben Kreis, aber reden nicht miteinander. Manchmal schauen wir uns nicht einmal in die Augen. Fakt ist, Freunde, jede Woche gibt es beeindruckende Fortschritte. Die Technologie, die Schwerkraftmaschinen ermöglicht, hilft auch Menschen wieder zu laufen, sich zu bewegen und besser zu leben. Vielleicht geht es in der Zukunft nicht darum, dass Maschinen Menschen ersetzen, abgesehen von einigen Ausnahmen natürlich, sondern vielmehr darum, dass Technologie endlich dazu genutzt wird, unser Leben, das Leben des Menschen zu verbessern. Welche Innovation aus der Folge hat dir Hoffnung gegeben oder dich beunruhigt? Schreib es in die Kommentare und hilf mir so, okay? YouTube verbreitet das Video stärker, mehr Leute interagieren und du erhältst neue Videos von Realidade. Danke fürs Zuschauen. Wähle eine Option auf dem Bildschirm. Bis zum nächsten Video. Danke, ciao.